Beim Zungengrundschnarchen sinkt der Zungenmuskel nach hinten in den Rachen und verengt die Atemwege. Das erzeugt das typische Schnarchgeräusch. Sie sind nicht sicher, ob das auf Sie zutrifft? Dann machen Sie unseren Zungenschnarchertest. Öffnen Sie Ihren Mund und erzeugen Sie ein Schnarchgeräusch. Das sollte ganz leicht klappen. Nun strecken Sie die Zunge so weit wie möglich aus dem Mund. Beißen Sie ganz leicht mit Ihren Zähnen auf die Zunge, sodass sie leicht eingeklemmt wird. Nun versuchen Sie, dasselbe Schnarchgeräusch noch einmal zu machen. Wenn das nicht klappt oder das Schnarchen jetzt zumindest deutlich schwächer ist, ist die Wahrscheinlichkeit groß, dass Sie an Zungengrundschnarchen leiden. Helfen können da einerseits Anti-Schnarchschienen, andererseits auch Produkte der Positionstherapie, wie beispielsweise die Rückenlagenverhinderungsweste. Bei ihr verhindert ein eingebauter Schaumstoffkeil, dass Sie auf dem Rücken schlafen und die Zunge in den Rachen sinkt. Wenn Sie noch unsicher sind, machen Sie den Online-Schnarchtest von Somnishop.